Unser erstes Auswärtsspiel in dieser noch jungen Saison beim VfL Wolfsburg. Wir kommen mit 2 Siegen, einmal gegen Gladbach, einmal gegen Hoffenheim, beides mal mit viel Spektakel, viele Tore, auch schon wieder viele Gegentore. Ich bin sehr, sehr gespannt, wie das heute gegen Wolfsburg läuft. Das ist auch mal so ein Gegner, der ja ziemlich hoch presst, der eigentlich auch eiskalt vom Tor ist. Gemacht haben wir nichts mehr auf dem Transfermarkt, hat sich nichts mehr ergeben. Ich habe keinen mehr verkauft und auch keinen mehr gekauft. Das heißt, der Kader muss jetzt erstmal bis zum Winter stehen. Aber wir haben sehr, sehr interessante Spiele in der Champions League. Welche Gegner wir bekommen haben, gegen wen wir alle spielen müssen, das erfahrt ihr natürlich am Ende des Videos. Also bleibt gerne dran. Jetzt erstmal das Auswärtsspiel in Wolfsburg. Und natürlich hoffe ich auf den Sieg. Ich möchte möglichst 34 Spiele hier gewinnen. Was aber, denke ich, nicht so laufen wird mit der ersten Chance für den VfL. Brown kommt nicht hinterher, Dimitri. Und dann ist es mein altbekannter Stürmer, Yusuf En-Nesyri. Der darf sich heute gerne zurückhalten. Der darf gerne wieder am nächsten Spiel treffen. Bis zum Rückspiel dann. Und wir waren bislang auch ziemlich gut drauf, ey. Ekitike, Uzun und Diestesh auch. Die waren auch alle sehr, sehr gut drauf. Da war ja auch die Überlegung von mir, ob ich mit 4-2-2-2 spiele. Aber das empfand ich doch dann als ein bisschen zu offensiv. Aber warum nicht? Muss ich irgendwann mal ausprobieren, wenn es funktioniert. Vorne dann mit Duro und Ekitike. Dahinter dann mit Uzun und mit Diestesh. Das liest sich schon nicht schlecht. Und wir sehen jetzt auch zum ersten Mal vorne. Fofana. Ah, schade, Uzun oben. Habe ich leider versäumt im richtigen Moment. Aber dann machen wir es halt so über Fofana. Ekitike irgendwo in der Mitte. Oder halt auch nicht. Aber über Koopmanis, der hat Platz und der hat einen guten Schuss. Der senkt sich immer so geil. Der schießt hart. Auch eigentlich ziemlich platziert und der geht dann auch direkt wieder runter. Also ist jetzt hier schlecht zu sehen, aber das hatten wir zum Beispiel im Heimspiel gegen Gladbach oder Hoffenheim, wo er dann gegen die Latte geschossen hat. Also der kann auch von Weitem schießen. Dazu halt Yusuf Fofana, der halt mehr übers Robuste kommt. Aber Achtung, der VfL kommt über Kaminski. Koch kommt nicht in den Zweikampf, aber weit vorbei, weit vorbei. Wir hatten zwar auch ein Angebot für einen Spielertausch. Einen neuen Keeper hätten wir bekommen können. Dafür hätten wir Lienhardt, glaube ich, abgeben können. Ich habe gesagt, nee, einen guten Keeper oder 2 gute Keeper habe ich. Lienhardt brauche ich, ja, Innenverteidigerersatz auf jeden Fall, wenn es dann mit den internationalen Wochen losgeht. Und wie gesagt, die Gegner, da könnt ihr euch echt drauf freuen. Da sind ein paar Hochkaräter auf jeden Fall mit am Start. Nächste Abseitsposition. Ist erstmal so ein bisschen verhalten. Wolfsburg hatte schon 2, 3 kleinere Gelegenheiten. Jetzt müssen wir mal gucken, dass wir irgendwann mal uns im Spiel hier einfuchsen. Adingra. Oh nein, Ekitike doch nicht. Das sollte doch auf Fofana gehen in der Mitte. Und wir stehen ganz schön hoch und das ist vielleicht die Chance für den VfL über Kaminski. In Verteidigung muss stehen und Tivero. Reger auf dem Flügel, der passt auf. Sehr, sehr schön gemacht. Ich kann den auch noch gar nicht einschätzen. Diesen Reger, ich habe den vorher auch noch nie gesehen, irgendwie spielen sehen. Ich kann zu dem gar nicht sagen, aber der macht das bislang sehr souverän, sehr stabil, sehr unaufgeregt. Haben wir auch erst das 3. Spiel, also da ist noch nicht so viel zu sagen. Außer, dass der VfL das hier sehr verdichtet. Und wir wenig Chancen haben, hier nach vorne zu kommen. Jetzt vielleicht Fofana, kriegt da Ekitike rein, kriegt er. Aber dann sind sie da mit 6, 7 Mann, dann machen wir es halt alleine. Der dreht sich noch zweimal um die eigene Achse rum. Und der erste Schuss. Auf unser Gehäuse und der erste Eckball. Wieder von Koopmeiners, der macht das mal. Der dreht das mal vom Gehäuse weg. Vielleicht kriegen wir jetzt irgendeinen an den Mann ran. Ja, natürlich wieder den kleinsten Uzun, ja. 2, 3 Meter drüber. Aber das ist auch wieder so typisch, weißt du? Zunächst mal, dass die natürlich fast auf dem Spielfeld stehen, die Zuschauer. Und dass der Kleinste auf dem Platz an den Kopfball kommt. Das kannst du dir halt auch nicht ausdenken. So. Wolfsburg spielt auch im 4-2-3-1, sehe ich gerade. Ich weiß nicht, ob das breitere oder kompakte, so wie Gladbach. Ne, die haben das breitere 4-2-3-1 gespielt. Da hatten wir auf jeden Fall mehr Chancen. Aber wir sind schon wieder vorne. Die beiden Fofanas hier im Zusammenspiel. Und Yusuf Fofana macht es alleine. Wieder der Durchbruch wie gegen Gladbach. Aber diesmal kommt er leider nicht durch. Aber das könnten wir noch ein, 2 Mal öfter probieren. Das dürfte dann eventuell auch irgendwann klappen. Wenn nicht in dem Spiel, dann halt irgendwann anders. Jetzt kommt der VfL über Ontivero. Reger wieder auf dem Flügel. Da muss er eigentlich hin. Flanke kommt. Der müsste... Oh, der ist nicht im Aus. Achtung. Aber es gibt Abstoß. Kein Foul. Viele Zweikämpfe werden gerade geführt. 2,4 Millionen. Das ist ein halbwegs humaner Transfer. Gewechselt von Monster, wollte ich gerade sagen. Monza.
Warum mir gerade der Spieler angezeigt wird, weiß ich jetzt auch nicht. Aber ich will auch gar nicht so viel mehr riskieren. Es läuft momentan gut, die 0 steht, sowohl hinten, das ist gut, vorne ist leider nicht so gut, aber wir kommen bislang vorne noch nicht so durch. Jetzt vielleicht mal, Fofana hat ein bisschen Platz gegen Kulirakis. Ja, bleibt der Sieger erstmal, aber da nicht. Da verliert er dann den Ball, da fehlt er dann die Ballkontrolle, die Technik. Oh, und jetzt aufgepasst. Durchbruch ist hier das Stichwort. Wer wagt sich ran an den Durchbruch? VfL kommt über Enisiri. Aufgepasst, Bernardeschi, Achtung in der Mitte, hat er Gott sei Dank nicht gesehen, da war dann nämlich kurz die Lücke da. Aber Brown, der passt auf, ist sehr, sehr wach. Und die nächste Chance, Usun, der ist halt so wendig, ey, das ist so genial vorne. Sehr, sehr wichtig, dass wir ihn haben. Fofana gegen Gomez, kriegt er Usun mit ins Spiel rein. Ja, und jetzt Ekitike, gut, nur falsch Moment, aber es geht weiter. Usun allein gegen alle. Diesmal mit dem Abschluss und er geht rein. Unter die Latte, Can Usun. Hatte sich jetzt nicht unbedingt angedeutet. Der Schuss war auch ziemlich zentral. Deswegen dachte ich, der Keeper hält den. Aber offensichtlich nicht. Und die Führung. Bisschen überraschend, aber okay. Sage ich nicht nein. 17, 18 Meter und dann schauen wir nochmal. Da steht er eigentlich auch zu weit rechts. Deswegen dachte ich, er schießt den eher ins lange Eck. Aber der kam dann ziemlich zentral. Weiß ich nicht, ob der nicht ganz unhaltbar war. Aber aus unserer Sicht ist das völlig egal. Usun mit seinem dritten Tor im dritten Spiel, auch der hat einen richtig guten Start bislang in diese neue Bundesliga-Saison. Ja, sehr, sehr wichtig. Und wir haben ja noch einen Lisztisch unter anderem auf der Bank. Also, ne, in der Hinterhand. Ein Paxton Aronson zum Beispiel, von dem ich mir auch ein bisschen was erhoffe. Also, ich bin sehr, sehr gespannt. Jetzt kommt erstmal der VfL. Achtung auf Enisiri. Achtung oben. Da ist ein bisschen Platz. Oh, Dimitriou, sehr gut gemacht. Achtung, VfL presst. Das heißt, für uns ist irgendwo Platz. Und zwar über Adingra. Der ist auch schnell. Und Ekitike ebenfalls. Muss er alleine machen. Ist keiner da. Dann macht er das. Aber wird vorher geblockt. Schade. Aber dann wieder mit nach hinten. Und wer arbeitet mit nach hinten? Can Usun, ey. Vorzeigeprofi. Sehr gut gemacht. Und ist sofort wieder vorne. Ja, komm. Der Flügel gehört hier. Usun gegen Kaminski. Jetzt eine schöne Flanke. Oh, der kommt gut. Ekitike. Ja. Nochmal als letztes Schmankerl zum Halbzeit-Pfiff. Und am Ende der Halbzeit würde ich sagen, das ist eine verdiente Führung. Wir machen mehr als der VfL. Die waren am Anfang besser. Dann sind wir besser reingekommen und führen hier zu Can Usun. Ja, unterm Strich verdient. 5:2 Schüsse, 65% Ballbesitz. Ihr wisst, auf Ballbesitz gebe ich eigentlich nichts. Wichtig ist das Ergebnis. Und wir haben halt noch gute Leute auf der Bank. Ne? Duru können wir immer nochmal nachlegen. Lisztisch, Aronson, Skiri nochmal als zentrale Stütze im Mittelfeld. Brandweight, Lienhardt, auch zwei super Innenverteidiger. Zur Not nochmal ein Keeper aus Spaß. Hauge. Also es ist schon nochmal eine andere Bank als in Münster. Ist natürlich auch klar. Die hätte ich in Münster auch irgendwann gehabt, wenn ich noch 2, 3 Saisons weitergespielt hätte. Und jetzt geht's weiter. Rein in Halbzeit 2. Weiterhin fokussiert, weiterhin die Defensive. Oh, möglichst gut zusammenhalten. Dann winkt uns hier Sieg Nummer 3 in Spiel Nummer 3. Aber bis dahin ist es noch ein weiter Weg. Enisiri hat er gut gemacht gegen Rega. Robin Koch kommt dazu. Sehr, sehr fair. Sehr schön gemacht. Ihr habt gesehen, Enisiri, was der für eine Qualität hat. Aber wir spielen das hier richtig gut raus. Zack, schnell nach vorne. Oben Fofana kommt da ran gegen Gomez. Ja, müsste haben. Schade, klappt nicht alles. Aber wir können es rausspielen. Das ist halt das Geile. Wir haben die Spieler dazu. Aber jetzt hat der VfL ein bisschen Platz über Bove. Neu reingekommen. Aber Brown ist dazwischen. Hat ihn sogar noch. Vorm Seitenaus. So, und jetzt. Fofana dreht auf. Can Usun allein gegen alle. Da kommt keiner hinterher. Gegen 3, 4 Mann. Oh, das ist ein Weltklasse-Solo. Can Usun, jetzt belohn dich. Ja, schade. Mein Gott, das wäre ein Solo à la... Na gut, nicht Lionel Messi gewesen. Das wäre nochmal extremer, aber ihr wisst, was ich meine. Dafür jetzt Fofana vielleicht mit dem Durchbruch. Und Müller. Ja, wir sind auch in Halbzeit 2 momentan die bessere Mannschaft. Aber Achtung, Wolfsburg kommt. Natürlich wieder über Enisiri. Spieler müssen stehen. Ja, Koch in der Mitte. Wo ist die Lücke? Achtung, da ist die Lücke! Und Enisiri haut da einen Hammer raus. Aus 18, 19 Metern direkt in den Knick.
Aber auch ohne Vorwarnung, ne? Der legt ihn sich einmal rüber und dann mit links da oben rein. Kannst du nichts machen, musst du neidlos anerkennen. Das ist ein sensationell schönes Tor. Aber halt wirklich auch aus dem Nichts. Also das hatte sich jetzt nicht irgendwie angedeutet. So ähnlich wie unsere Führung. Na gut, also 1-1. Aber wir machen trotzdem weiter. Wir waren trotzdem gut im Spiel drin. Wir hatten auch die Aktion ab und an nach vorne. Es geht viel über Can Usu und viel über Fofana. Ekitike vorne. Ja, hält den Ball. Vorteil ist angezeigt. Vielleicht die Chance und wieder ist einer dazwischen. Also das fällt mir in dem Spiel momentan sehr stark auf, dass da immer jemand dazwischen ist sogar. Ja, zu 2, zu 3 hinten. Wahnsinn. Oh, Fehlpass. Gott sei Dank. Fofana und wieder Usun. Allein gegen alle. Aber die CPU weiß immer, was wir machen. Ekitike, unten Fofana. Jetzt vielleicht der Durchbruch. Fofana und Ekitike ist doch da. Aber abseits. Schade. Das wäre die erneute Führung gewesen. Knapp. Knapp, knapp, knapp. Gucken wir nochmal, wie knapp das war. Oh, da hat echt nicht viel gefehlt, oder? Die Stirn wahrscheinlich. Ja, die Stirnplatte. Die Hand ist egal. Die Stirnplatte war es. Schade. Ja, apropos Wechsel. Jetzt ist die Frage, Formation nochmal umstellen, 4-3-3, eine breitere Variante, breitere Formation. Ich fühle mich damit eigentlich ganz wohl. Ob ich jetzt einen Spieler nochmal wechsle, vielleicht Hugo Doro nochmal, ein anderer Spielertyp. Listes für Usun, der auch richtig gut gespielt hat. Und Skiri vielleicht nochmal für Koopmeiners. Vielleicht hat Skiri nochmal ein bisschen den defensiveren Blick, also von alleine. Weil der einfach vielleicht eine höhere Defensivrate hat, weiß ich ja nicht. Also nochmal 3 frische Wechsel. 3 frische Kräfte wollen nochmal das Spiel beleben, hoffentlich. Und uns den Sieg nach Hause bringen. Jetzt gibt es erstmal Gelb, natürlich für Skiri. Erste Aktion, so kann man sich mal ein Spiel hier einführen. Nächster Kopfball Demetrio geklärt. Und Skiri, gut, der muss natürlich jetzt aufpassen. Der wird jetzt nicht mehr in so viele Zweikämpfe reingehen. Jetzt mal die Überzahl über Brown. Allein gegen alle. Ja, das schafft er nicht. Das war auch ein bisschen zu optimistisch, aber trotzdem weiter. Draufbleiben, draufbleiben. Fofana gewinnt da den Ball, gewinnt er, aber landet beim Gegner. Und das ist jetzt die große Gefahr. Achtung, ist das Abseits? Kein Abseits. Paredes gegen Robin Koch kommt da nicht hinterher, aber Santos. Wichtige Parade, weiter geht's. Flanke kommt, oh, der ist zu lang in der Luft. Und wieder Elisiri und wieder Santos. Der VfL wird ein bisschen stärker leider. Bringt wieder die Flanke rein. Oh, der ist wieder zu lang in der Luft, aber ungefährlich, ungefährlich. Aber jetzt, ja, kommt es auf Nuancen an. Es wird nochmal ein bisschen offener. Wolfsburg riskiert vielleicht auch jetzt ein bisschen mehr, weil sie halt den Sieg wollen. Ja klar, gerade zu Hause. Müssen ein bisschen offensiver spielen. Das ist unsere Chance. Fofana wieder mit viel Platz. Allein gegen alle. Und ist keiner da. Hugo Duro wäre da gewesen. Oh, hinten da kommt Fofana. Yusuf Fofana! Fofana da! Die erneute Führung, eine Viertelstunde vor Schluss. Der weiß gar nicht, was er machen soll. Sehr, sehr schön. Und endlich mal die Lücke da. Endlich keiner, der im Weg steht, obwohl da hinten wieder 4, 5 Mann auf einer Linie stehen. Er kriegt da gerade noch rumgezogen. Sehr, sehr schön. Auch in Knick, auch nicht zu halten. Mindestens genauso platziert wie Enisiri. Gut, das von Enisiri war noch ein bisschen schöner, weil es halt von weiter weg war. Aber das Resultat ist das gleiche. Ja, 1:2. Ich glaube sogar auch schon das zweite Tor. Hat er nicht auch gegen Hoffenheim getroffen? Boah, das weiß ich ja schon gar nicht mehr. Bin ich ein Kurzzeitgedächtnis, Mann. So, auf jeden Fall sind wir wieder in Führung. Achtung, Demetrio, noch 10 Minuten mit Nachspielzeit. VfL natürlich jetzt, gehe ich mal von aus, mit viel mehr Risiko. Laufen höher an. Heißt also auch mehr Platz für uns. Reger schickt da Adingra, macht da. Listesch läuft da durch. Komm, dann kriegst du den im richtigen Moment. Perfekt, Listesch. Schöne Technik, Fofana. Außen auf den anderen Fofana. Gegen Gomez. Fofana und Fofana. Die beiden im Zusammenspiel. Listesch in der Mitte. Ich konnte mich da nicht drehen. Da waren 2, 3 VfL-Spieler. Dann wäre der Ball weg gewesen. Dann halten wir ihn lieber und spielen das so aus. Fofana. Ich muss jetzt hier aufs Dritte gehen, dann ist das Ding durch. Fofana, kann der auch zirkeln? Fofana, ja. Sah knapp aus. Und der VfL bringt nochmal Gboho für Ishikawa. Den hätte ich halt eventuell auch noch gerne bekommen, aber der war halt nicht zu bezahlen. Da hätte ich noch einen
eine Stammkraft verkaufen müssen oder halt einen Leistungsträger, aber das wollte ich jetzt auch nicht unbedingt. Fofana im Mittelfeld, komm, der reibt sich da auf, der muss diese Zweikämpfe unbedingt gewinnen. Und Skiri, das habe ich gemeint, der kann gut antizipieren. Sieht da schon 2, 3 Spielzüge vorher. Und dann geht es so ein bisschen dahin. Wir versuchen das jetzt mal hier gekonnt zu Ende zu spielen. Fofana. Listesch vielleicht Duro, wenn er durchläuft. Ja, schön gemacht. Und jetzt kann er die Entscheidung bringen. Hugo Duro. Und Feierabend. Schluss aus, vorbei. Sieg Nummer 3 in Spiel Nummer 3. 3-1. Also wir schießen auch wieder mindestens 3 Tore. Hinten haben wir den Laden gut dicht gehalten. Pfiffe im Stadion. Das ist immer ein gutes Zeichen. Und ganz überlegt zu Ende gespielt. Wenn ich es mir malen könnte, das an 34 Spieltagen bitte. Jedes Mal. Wird zwar nicht so kommen, auch nicht in der Champions League, das ist mir auch bewusst. Aber ihr seht, es ist so leicht. Ball in die Tiefe und Hugo Duro, der nicht weniger gefährlich ist vom Tor als Hugo Ekitike. Und wie gesagt, vielleicht werde ich auch mal eine Formation aufstellen, wo ich die beiden zusammen loslasse. Mit Usun, mit Listesch, die 4 vorne. Die fantastischen 4, ey. Weiß ich nicht. Kann ja durchaus sein. So, nochmal 2 Minuten. Aber ich denke mal, der VfL, der wird nicht mehr nach vorne kommen. Ne, den Ball schlagen wir lang nach vorne und dann ist Schluss. Also, ein schönes Spiel, 3-1. Bislang das beste Spiel, würde ich sagen, so was die Spielkontrolle angeht, Chancen, Ausarbeitung. Und es hat mir sehr gut gefallen. Wie seht ihr das? Schreibt es in die Kommentare. Wir gucken uns jetzt mal die Champions League Gegner an und feiern Sieg Nummer 3. Unseren ersten Auswärtssieg in Spiel Nummer 3. Dortmund und Stuttgart trennen sich 2-2. Ist auch immer gut, wenn zum frühen Zeitpunkt der Saison Mannschaften unentschieden spielen. Hier sehen wir also das Intro. Jetzt geht's nämlich los. Die UEFA Champions League. Sound ist gar nicht mit dabei. Habe ich glaube ich ausgestellt wegen Urheberrecht und so weiter und so fort. Also, Champions League steht an. Anscheinend schon. Das erste Spiel, ja. Und es ist unter anderem der FC Bologna mit dabei. Jetzt habt ihr schon mal einen Spoiler. Schauen wir rein auf die restlichen Gegner. Bin sehr, sehr gespannt, was ihr dazu sagt. Also, Bologna, erster Gegner. Dann haben wir auch schönes Spiel Ajax Amsterdam. Wir haben auch, glaube ich, das echte Stadion. Dann haben wir aus Spanien Real Sociedad. Dann haben wir Braga. Wir haben Benfica Lissabon. Wir haben den FC Arsenal. Wir haben den FC Barcelona zu Hause. Und dann haben wir den AC Mailand zu Hause. Wichtig, dass wir hier 2 Heimspiele haben. Aber Barca und der AC Mailand, das dann nochmal zum Abschluss im Januar. Und dann werden wir gucken, ob wir uns wie Münster auch für die K.O.-Phase qualifizieren, ob wir über die Playoffs müssen. Aber es sind schon schöne Spiele. Wir spielen in Lissabon. Wir spielen bei Arsenal, also auch 2 echte Stadien. Zu Hause Braga, zu Hause gegen Real Sociedad. Und in Bologna und bei Ajax Amsterdam. Sind schöne Spiele. Ich freue mich, deswegen auch der breite Kader. Der muss jetzt natürlich in den nächsten Spielen greifen. 2 Tage Pause. Da muss ich dann mal gucken, wen ich spielen lasse. 2 ungelesene Nachrichten, da gucken wir gerade noch mal rein. Usun in der 11. des Tages. Gegneranalyse, gucken wir mal. Vielleicht ist ja da irgendein Bekannter. Freuler zum Beispiel, den kenne ich. Ich glaube, Fabian Freuler heißt er, ne? Ansonsten auch auf der Reservebank. Okwonko habe ich auch mal gehört. Ferguson ist auch, glaube ich, ein Nachwuchsmann. Reinders, okay, natürlich. Reinders, auch ein absolutes Top-Talent im europäischen Fußball. Die Holländer können sich glücklich schätzen, so jemanden in ihren Reihen zu haben. Wie gesagt, 4-3-3 flach, eine breite Formation vorne, kompaktes Mittelfeld und eine italienische Mannschaft. Mehr gibt es dazu, glaube ich, nicht zu sagen. Also, es geht rein, es geht los, Ligaphase beim FC Bologna. Ich bin sehr, sehr gespannt. Lasst einen Daumen nach oben da, kostenloses Abo. Vielleicht geht unsere Serie auch weiter. Wir gucken mal. Macht's gut. Ciao, ciao.